Hallo zusammen. In today's episode of Deutsch Dave, I want to talk about something that is, well, pretty much harassing me at the moment. And you might be able to hear it as well. I'm a bit sick at the moment. My throat doesn't really like me at the moment. Let's make something useful out of that. Let's make a video with German vocabulary about a hurting throat. Momentan leide ich an Halsschmerzen. Und nicht nur das, ich muss auch sehr häufig husten. Wie gerade zum Beispiel. Alle paar Sekunden habe ich einen Hustenreiz und der ist sehr unangenehm. Dazu kommt auch noch, dass ich Halsschmerzen habe. Das tut nicht nur ziemlich weh, Halsschmerzen tun ziemlich weh und sind sehr unangenehm. Und übrigens gibt es davon keinen Singularausdruck. Es gibt nur die Halsschmerzen als Pluralwort. Entschuldigung. Ich habe allerdings keinen Schnupfen oder eine Erkältung, denn meine Nase läuft nicht, ich habe keine Kopfschmerzen und auch keine Magenbeschwerden. Es ist lediglich der Husten, der mich momentan ziemlich ärgert. Am schlimmsten ist es morgens, wenn man aufsteht, denn dann ist noch der komplette Schleim im Rachen. Und den abzuhusten, das ist nicht ganz so lecker. Und ich hoffe, dass das bald endlich ein Ende hat, denn so kann ich auch nicht lange am Stück sprechen, ohne dass ich husten muss. Ach, richtig ätzend. Wenn man Husten oder Halsschmerzen hat, sollte man möglichst viel Flüssigkeit zu sich nehmen. Ich persönlich trinke zum Beispiel sehr gerne Tee mit Honig. Das ist ziemlich gesund und hilft auch ganz gut. Aber vielleicht kennt ihr ja auch noch weitere Hausmittel, die man gegen Husten und Halsschmerzen benutzen kann. Falls ja, schreibt es mal in die Kommentare, das würde mich mal interessieren. Eine kleine andere Form des Hustens nennen wir Räuspern. Man räuspert sich. Es ist auch richtig unangenehm, diesen Hustreflex die ganze Zeit im Hals zu spüren, denn man weiß schon, man muss wieder husten und man kann es nicht wirklich unterdrücken, zumindest nicht lange. Aber wie ich schon sagte, ich mache gerne aus negativen Situationen etwas Positives, zum Beispiel indem ich Videos über bestimmte Themen mache, die gerade passieren und die mich gerade belasten. Das hier ist übrigens der Hals. Und das hier hinten ist der Nacken. Das hier ist übrigens der Kehlkopf bzw. die Kehle. Ich glaube, ich werde meine Stimme ein wenig schonen. Das ist, glaube ich, am sinnvollsten. Wenn jemand krank ist oder zum Beispiel auch Husten hat, dann könnt ihr gute Besserung wünschen. Das sagt man in Deutschland so und man wünscht demjenigen eine schnelle Genesung. Also, gute Besserung, Hals.